Hi! Hallöschön! Halloa, halloa! Dickie, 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 halloa! Mein Name ist Horst Ferdinand. Ich bin... Ich weiß, ich bin das alte Sekuswert! Ich auch! Tut mir jetzt leid, aber du störst jetzt hier ein bisschen! Ja, ich störe sehr! Dafür muss ich bestraft werden! Zeig mir doch vielleicht erst mal dein schönstes Lächeln! Wir sind das, ihr Verflöns! Aus Nippel! Es ist so schwer, guckte Azubis zu finden! Wie lange hängst du denn schon in dieser Warteschleife? Keine Ahnung, länger als mein Pippel! Guck mal, was ich kann! Ich hab so'n Durchfahrt! Ja! Ich hab'n Texthänger! Oh! Hier, ich hab'n den Spicker geschrieben! Da! Sie stören mich! Ich hab' schlechte Laune! Die lass' ich mir von Ihnen nicht verderben! Oh! Muss ich das alles auswendig können? Nach uns wurde sogar mal'n Fernsehserie benannt! Ja! The Walking Dead! Ist das nicht schön? Freust du dich tragen? Ja! Sie freuen's! Ja! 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 Ja!